Zum Auftakt wurde angezapft. Im Hinblick darauf, dass den Pockinger Bürgermeister Franz Krah dies schon mehrmals verunglückte und die ersten Reihen eine Bierdusche bekamen, kam dieses Mal ein Schirm für den Schirmherrn zum Einsatz. Sieben Schläge waren notwendig und alles ging gut. Dann konnte Raimund Klein den lange erwarteten Auftritt der Pockinger Burm ankündigen. Zu Beginn galt es, dem Altmeister der Starkbiertruppe Horst Huber zu würdigen. Nach über 30 Jahren trat der Kopf und Mentor der Pockinger Burm in den Ruhestand, dem ihn seine Kollegen filmisch würdig und äußerst erheiternd gestalteten. Dann ging es auf der Bühne rund. Die neu formierte Mannschaft mit den bisherigen mitwirkenden Maik Huber, Jörg Huber, der Trauschendorfer, Christian Fischer, Franz Fenus wurde ergänzt mit Fred Obernhuber und Rudi Grömer. Ein Glücksgriff beide, sowohl musikalisch als auch schauspielerisch, wie sich im Laufe des Abends mehr als einmal zeigte. Im Mittelpunkt standen der Kommunalwahlkampf und die politischen Köpfe, die diesen Wahlkampf prägen. So überzeugte Gerd Rauschendorfer erneut als Doppelgänger des Pockinger Bürgermeisters Franz Krah. Christian Fischer zeigte sein Talent als wandlungsfähige, mehrmals eingesetzte Rolle als Frau. Ich weiß jetzt, wo ich hingehör, mein Leben hat gezählt, der bravste aller Männer, ich im Pocking bin, denn seit ewiger Zeit gibt's für mich noch eine Frau, die Trixi, Trixi. Nicht minder gekonnt und mitreißend war die Parodie auf die Nacktbader am Baggersee, die Fred Obernhuber frei nach dem Reinhard-Fendrich-Lied oben ohne auf die Schippe nahm. Am Baggersee herundführe, seh ich gleich rechte Tiere, sie liegt drunten am See, hachst noch eins wie ein Reh und oben drauf ein Schmalsgesichtel, wie ein Sogfeuerer Gewichtel, hab kein Arsch und kein Bauch, wie ein Rennradlschlauch. Dann steht's auf da am See drunten, ein Gestell wird zu einem Windhund, ich schrei rüber zu ihr, für dich ab bist du dir, da fuchtet's wohl mit den Armen. Wahrscheinlich war's ihrer Zwarm, weil derer war's mir nicht gewiss, wo vorn und hinten ist sie war. Weil derer ist nicht gewiss, wo vorn und hinten ist, weil derer ist nicht gewiss, wo vorn und hinten ist. Wenn ich keiner hätt, wär ich um ein Segel rundum, doch auf dem Weg liegt der Schwari. Mein Gott, war das ein Drum, kreuz, ich hab heut kein Mastl, die schaut aus wie ein Fassl. Und der mittlere Ring, der war auch nicht grad gering, ein leichte Strandtuch und mitten, graus wird auch von mir hitten, frutzelt's da in der Sonne, für beim Gremi ausbraten, dann stürzt sie sich in die Fluten, die seht grad Ache und grad Dutten, die wär für Bauern eb's gwehen, zum Silo zusammendrehen. Für Bauern war's eb's gwehen, zum Silo zusammendrehen. Ich denk mir, grad nutze fixe und setz mich auf eine Bank, da säg ich drunter eine Nixe. Ja, mein, war die schlank, eingewickelt in a Handtüche, und sie lässt grad a Büche. Hey, da sägst du's halt da, schöne Frauen am Niveau. Dann legt's Büche am Bohm, wahrscheinlich geht's gleich zum Boden. Dann tut's Handtüche weg, und ich krieg einen Schreck. Sie klang da wie auf die Wiese, und sucht nach ihrem Biss. Am Kopftraum, schneeweiße Haar, wild hübsches, immer das Gehör. FKK, das darf schon gehen, nur bei jedem ist's ganz gweiss nicht schön. Alle Akteure bewiesen große musikalische Klasse, die vor allem dem Allrounder an den Instrumenten Franz Fenus zu verdanken ist. Zusammen mit Jörg Huber intonierte er ein Streitlied zwischen Bad Füssings Bürgermeister Alois Brundobler und seinem Herausforderer Arno Wenemuser. Doktor, was tust du denn, du doch? Ich bin der Doktor Arno Wenem. In Bad Füssing ist es nicht mehr schön. Ich hab studiert, bin doch kein Depp. Bad Füssing braucht ein neues Konzept. Gloria Victoria, er wird sie senkt, der Sieg ist mein. Gloria Victoria, ich zieh ins Rathaus ein. I bin der Brondobler Alois See. Biddi, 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 bumm, bumm. Seid's mir gibt's, is's im Füssing Ging. Biddi, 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 bumm, bumm. Das eine Antritt ist ganz tapfer. Doch ich, ich brauch Gegner und kein Opfer. Gloria, Victoria, ihr werdet sich sehen, der Sieg ist mein, Gloria, Victoria, ich werde im Rathaus bleiben. So, Doktor. Hallo, was war das mit der Therme? Ja. Wo ist er denn? So, ja. Ja, ja. Der Gemeinde wird es gar nicht gefallen. Widi, widi, witt, bum, bum. Was denn für Therme darfst du jetzt weiter zahlen? Widi, widi, witt, bum, bum. Deine Kassen sind ja eh schon leer. Am besten, du kandidierst gar überhaupt nicht mehr. Gloria, Victoria, ihr werdet sich sehen, der Sieg ist mein, Gloria, Victoria, ich zieh ins Rathaus ein. Ja. Die Aktion zur Wiederbelebung des Pockinger Stadtzentrums mit der Öko-Container-Aktion war ebenfalls eine gelungene Parodie, die Michael Huber vortrug, mit der er die eher nicht besonders gut angenommenen Veranstaltungen auf die Schippe nahm. Ein Kilometer ist er lang, oh, schau, kann den Stunden lang. Ich find mein Gewechsheisel ja so schön, alle Welt wird schlange stehen. Damit's Tomaten wachsen sing und wir die Fischerl Dünger geben, Pockin wird sich überschlagen, ja, ich bin die Sensation. Nach zwei Jahren Pause sind sie wieder zurück, die Pockinger Bum. Stärker denn je, vor allem durch ihre musikalische Stärke, die von den beiden neuen Mitgliedern noch vertieft wurde. Die Tomatenfisch. Die Tomatenfisch.